Amal Kloni weiß bestens, was ihr steht. Insbesondere in der Farbe Rot betört die dunkelhaarige Schönheit immer wieder gerne. So nun auch bei der Babyparty von Herzogin Megan. Ob Zwillingsmama Amal wohl bewusst war, dass sie in diesem Hingucker-Look sogar dem Star des Tages die Schuschtal? Bei Hochzeiten ist es ein ungeschriebenes Gesetz, sei niemals schöner als die Braut. Ob das wohl auch für Babypartys gilt? Wenn ja, dann hat sich Star-Anwältin Amal Kloni, 41, mit ihrem feuerroten Outfit bei der Babyschauer von Herzogin Megan, 37, einen ganz schönen Patze geleistet. Denn die werdende Mutter sah neben Amal fast ein wenig blass aus. Megan, ganz unscheinbar aber doch höchst elegant in schwarz und beige. Amal dagegen in kräftigem Süßmich an Rot. Was die 37-Jährige wohl von diesem Look hielt. Sollte es an diesem Tag doch nur um sie und ihr Babybäuchlein gehen. Da dürfte Amals auffällige Outfit-Wahl vermutlich nicht ganz so gut angekommen sein. Wir jedenfalls sind ganz angetan von Klonis Styling. Macht euch im Video oben selbst ein Bild. Amal Kloni, die super sexy Zwillingsmama. Sie ist Menschenrechtsanwältin, Mutter von zwei entzückenden Kindern und Gattin von Hollywood-Board George Clooney, 57. Für viele ist Amal Kloni aber noch etwas anderes, ein grandioses Fashion-Verbild. Insbesondere ihre Business-Looks sind viel besprochen und hochgelobt. Sowohl im schicken Hosenanzug, als auch im Bleistift-Drock. Amal wird so selbst im hohen Gericht ernst genommen. Die Zeiten, in denen Business-Frauen im Job ihre Weiblichkeit kaschieren mussten, um auch in einer Männerdomäne gehört zu finden, sind damit endgültig vorbei. Aber auch in ihrer Freizeit und für Abend-Events scheinen die 41-Jährige immer das Passende im Schrank zu haben. Denn wo sie tagsüber super elegant gekleidet ist, zeigt sie abends auch gern mal ihre sexy Seite. Und Holla, die kann sich sehen lassen. Im folgenden Video zeigen wir euch einmal in einem hautengen Lederrock. So einen Look kann auch nur sie tragen. so einen biologicalen Lederrock. So ein eigentlicher Verdamm champions. So ein Kind in einem tiefesatique touched bestehenden theology. So ein erstmaligerõ some夠. So ein bisschen mit dir sind maps und wegfallen wir, So ein bisschen wirst du dir sein. Und wenn wir uns ein bisschen mit mir Carson machen. so ein bisschen mit dirγάlines rumом, Und damit wir unten wieder.